It's foggy morning. Foggy siya. Yes, mal in Deutsche Fog, Papa? Habe ich vergessen. Nebelig. Habe ich vergessen. Mein Gott. Nebelig. Neblig. Nebel. Hat mit Nippel nichts zu tun. Ich habe doch gesagt Nebel. Das ist nebelig. Halb 20 vor 9, also 20 before 9 o'clock. And it's 12 degrees. 12 Grad. Wir haben gerade einkaufen gegangen. Wir sind gerade. Mein Gott, meine Deutsch ist am Arsch. Wir sind gerade von Bauhaus. Wir haben. Ist egal. Ano nang halin kami sa anak. Pamakal kami sa hardware. Foggy na. Foggy, madam-dam, may isa tang kalibutan. Pero pag sa cellphone, di mo siya makita masyado. Mahayag na siya, pero sa realidad, in reality, siya ay makuha. Tukan siya, gerade ausfahren, aber Richtung links. Genau. Wir bleiben erstmal hier. Dann Richtung Stadt. It's wide weg. Malayo sa bayan yung yung hardware na maagang bukas. At yung ating live ay i-delete na ni Facebook. Na Facebook. Puno na yung server ni Facebook. Mas nararing ting-ting. Ano daw yun? May nararing akong noise. Tingnan. Guten Morgen. Aray! Masakit ang akong taninga. Buenas again. Good morning sa akong viewer. Guten Morgen. Wer ist da? Hindi ko makita. Ich sehe nichts. Nur an der Augen. Hindi ko makita. Nakita ko lang. Oh, guck mal. Hier ist auch voll. Ja, bleib ganz links. Du musst nur ganz links bleiben. No traffic maaga pa. Rush hour. Ja. Rush hour kasi o traffic na dyan paakyat sa sa tawag dito. Parang factory area ni Dre. So, kailangan naming dumaan ng bayan. Ito kasi, papasok. Alles, beides voll. Tapos, links bleiben. Ano siya, papasok siya ng bayan. Kaya lang, outside siya, more on the right. Right side siya ng bayan. Parang daanan lang. Doon ang dito ang agyan pa, luwas kag pasulod. May traffic ni Dre. Ay, medyo stroke na. Nangalagak pag mag-break abaw. Mahaba ng traffic. Isa, usun lang. Hindi, sa Kapiyak, ang agyan ng Banwa. Left side ng Banwa. But rush hour. Oy. Yeah, we can't go out. Traffic na dre sa Amon. May nastagin niya alaaga pa. Du kannst schon raus. Aber das ist spät. Ich habe gedacht, das ist schon der Ausfahrt ha. Paano? Hanggang rush hour kasi basta mga das ist auch so ein Castillo, Papa, aber da ist trotzdem schon Traffic. Da ist noch schlimmer. Traffic na dre sa Amon. Shout out kay Marvic de Los Angeles. Buenas tagid na pero kita nga buenas tagid nga traffic na dre sa Amon ho.
Kag madulom ang kalibutan, foggy. Ano nga na itong tawag sa ato ng foggy ho sa Bisaya? Wag yun ako natukahanin kuan. Ano gid ako katanda to ng ginahambay ng siling adto. Kaya buko man adto pero may natatabo sa aton dito yung ato sa ibabaw ng giting-giting banday. Yung mga siling adto nga naga dulom-dulom kung kasa. Mas mga siling ining oras, kay rush hour na. Ay, kabutulin ng motorbiker Left side pa, it's not allowed to go left side, right? Normally. Ha? Nee. Hindi siya doon, nagsa left side siya oh. Not allowed to go left side, right? Left side, right? Naman sa left side siya nag-agi itong haning kamuti rider ho. Meron din itong kamuta rider din. Kaya mga anong oras kasi nagabukas ang mga school, alas 9, kaya sila ining oras ng rush hour. Hanggang alas 9:30 gid ni dre nga traffic na pasod. Doon sa Banway. Ay, ito si Babaw gid oh, dre kami banda sa left side. Left turn. Kami maluwas. Kadalom din si Emma ni. Kadalom. Magalom ang kalibutan eh. Aling kami sa hardware ato. Kaya na boy lyric. Boy lyric ko no. You want to eat na. Kapag ako inihibayan nga Skyflakes. Saling sa Pilipinas. Kinainot-inot ko yung kaon. Skyflakes ko ginainot-inot ko yung kaon. Kondensada ng Skyflakes wala mag-igo tanan sa bagahe ay kulang pa nga ng pinamakal. Kapakuntay ga bakal hay baka hindi na pwede baligya. Nga reklamo ng akon lumasdak. Mabiyam na siya, hindi ba magkita ang bukid sa punta. Mabiyam ang bukid. Gray. Gray sky. Damo na yung ng akong ano nga niya ang akong mga followers ay nag-unfollow. Wala na ito, malapit at ito mag 800 ha. Nag-unfollow na at 4,800. Nag-unfollow na sindaya. Naman ako pero may nag-ano ay. Nag-update ng akong ng ano nga niya. Friendship. Ito naman hong kamote ho. Delikado gud nga ni England na pag-drive. Oh, tugid siya sa left side. Kahalap na mag-stay siya sa right. Kaya kita nagkalawasan eh. Ja, soll ich jetzt, aber ich war jetzt nicht rechts, ne? Nein, du gehst jetzt in die Stadt. Der ist trotzdem voll, Papa. Die Stadt ist auch voll. Nee, ich glaube, besser rechts. Rechts? Rechts kannst du rechts fahren. Aber. Ich glaube, rechts, wir sind ja schon in der Mitte. Wenn du noch Zeit hast. Pati ini sa port ini. Yung container trappings. Ulan ko no ini hindi man ini ba mag-ulan. Hey, Flora Mia Roca Matias is watching. Shout out. Thank you for passing by. Mag-agi.
Ako live. Kumakain ako ng kwan eh. Oh, die sind schon da. Yeah. Ara na ho ang kwan. Yan. Nadre pa circus. Circus ang tawag naman dyan. Theme park. Halin na sa kwan eh. Halin na sa mainland. Halin na dito sa Barcelona. Pumupunta lang sila rito every winter season. And it's spring. Anong tawag ito dito? Itong between winter kag spring season. Ayan na. Ang theme park. Galing sila sa Barcelona. At mag-o-open sila ngayong weekend. Open sila ngayong weekend. Es wird arabische Bäder, Eintritt 3,50 €. Schau, das ist ja keine Bäder. Arabische Bäder in Palma. Wir sind doch schon mal da gewesen. Du nicht? Oder? Ja, mit den Kindern, du bist nicht dabei. Hat er da gebadet? Nein, das ist nur so. Wieso? Das ist ein historischer arabischer Bäderplatz. Da wart ihr schon. Ja, du kannst ja nicht baden, das ist einfach da. So. Das war schon mal ein arabischer Bäder. Da Ja. ist kein Wasser drin. Nein. Das ist das Historical Platz. Oh, da stinkt's. Where stinkt? Wo? Irgendwas stinkt's hier. Verbrannt, oder? Bei uns? Ja, bei mir kommt das nicht aus. Oh mein Gott, hier stinkt's. Shout out kay di ko mabasa yung ano niya, yung name niya. Oh, it's not yet traffic. Ito libre pa dito. Oh, not really. That's traffic here going outside the town on this way also. There over there is also traffic. Those are traffic area. It's rush hour. Yeah, it smells chimney fire. Yeah. Bumper to bumper. Uy, don't on the music because I might be copyrighted. Maka-copyright tayo ni Mita Facebook. Oh, you see there? Wow, ng English na kita ini. It's traffic there. Oh, it's bumper to bumper. Over there. Traffic. It's not dein Gesicht. Gah! Gesicht wat ratse de pek da. Dito hindi pa traffic. Palabas ng bayan. Pero iikot lang kami. We müssen nur ein umdrehen. It's hot. Nasaan Castillo? I can buy myself flowers. Da is the fire. Yun ang kamin. Oh, chimney. Oh. Das stinkt. That's the one smelly. Boah, der verbrennt aber so eine Oma. That's the one smelly. Ang grabe naman. Ano, it's in school, Papa. Sa Schule. Amoy the rich and smell chimney. I smell firewood from chimney. Andan? Dann wo geht's denn dahin? To hell. Du kannst ja runterfahren, klar. Richtung recht hoch und dann Mal davon in den Mekka fahren. Valdemosa. Is it time? Yeah, we can go there. Und dann, Und dann ist aber nicht hier, du musst fahren hin. gespart und können alles abstauben, aber nie Bergbord. Nee, komm, wir versuchen da jetzt durchzurutschen irgendwo. Aber hier von Inka ist scheiße, ne? Oder kann ich dann links? Doch, Du dann kannst nach doch links. hier recht. Nein, links meine ich. Warum? Stadt geht auch, ne? Ja. Besser in der Stadt. Ja, muss ich. Weil da drüben, das macht. Wenn wir jetzt den Nee, nee. Mekka fahren, dann hier drüben stehen Nein, wir da nein, wieder. nein. Da gehen wir nach Richtung links. We have to wait because here is, ano dito, ang tawag dire ay, hindi na ako nika-English, hindi dire. Dire ay libre pa ang karsada. Sa Kapiyak, hay traffic na. Bumper to Da bumper. jetzt runter, ne? Ja. Erstmal Yes. ausladen das Auto, ne?
bevor wir dann wegfahren. Ich warte dann mit Reisel, dass der aus dem Weg ist. Oder? Nee. Warum? Ja, doch, an der Reisel später. Später, der ist nicht so breit für die Straße. Ja. Ja, da muss ich links, ne? Und das machen. Sonst komme ich dann nicht mehr rüber. Der Loli. Guten Morgen, na, it's 2, wo fahrt ihr denn am 4 morgen schon wieder hin? You answer. Was denn? Wo fahrt ihr zu früh morgen hin? Schon wieder hin. Ja, das müsst ihr auch mal wissen. Im Moment stehen wir in der Scheiße hier. Wir sind jetzt in dieser Verkehr hier gelandet. Wir sind von Bauhaus, Baumarkt, Bauhaus. Bauhaus. Bauernwuff. Bauhaus war doch. Ja. Also. Bauer sucht Frau. Wir haben was eingekauft. Habe ich richtig gebrochen? Ja, Ungefähr. Gebrochen, ja. Muss auch gleich brechen. Psst, Mund zu. Ich muss in der Straße und bin nicht ein bisschen. Weil ich meine, ja. Die Straße da ist ziemlich kaputt. Wir haben einen Beton gekauft. Schnell Beton. Nicht Louis Vuitton. Was ist denn mit dem da? What happened there? Oh, das stimmt. Ach, Mund zu. Deine ganze Glaberei da, ey. Ja, das ist hier so viel Verkehr. Was macht denn der da? Ist egal, das ist doch gar nicht dein Problem. Was fragst du da? Ich glaub, der konsumiert Mariana. Ja, Esmeralda vielleicht. Lachs ist wieder kaputt. Das lässt es doch der Mann in Ruhe. Da ist vielleicht da ein bisschen... Hau ab hier! Ja, stinkt. Ja, aber stinkt ja auch so. Guck mal, da nimmt schon wieder der andere, das ist doch egal, was der macht da. Zeig den jetzt an. Anzeigen oder was? Ja. Ist doch allein. Mariana. Ich glaube, da ist kaputt, die Auto. Kopf. Oh, shout out kay Ninja John Corabino. Ay, my goodness, we can't go. Ay, traffic, mein Gott. Guck mal, da ist ja eine Ampel davon, ist rot. May ano pala doon, may traffic light pala doon. Red yung traffic light. Mein Gott. Könnte sein, dass dieser Radarwarner zusammenarbeitet mit meinem Herzschrittmacher. Wieso? Immer wenn der blinkt, habe ich einen Zucken. Ja? Keine Ahnung. Warum Zug? Ja, es zuckt er, dann spuckt er. Weiß ich nicht, warum Zug. Das? Hat dein Mund jetzt. Du nervst mich schon wieder. Ach, das weiß ich nicht. Uli muss doch langsam machen. Was denkst du? Wo denn? Ja. Ich stehe doch. Was hat er gesagt? Da steht doch. Guck mal. Ja. Ja, klar. Mein Gott, da steht doch da. Da muss ich. Da hat. Da. Das Einzige, was steht hier noch, wenn ich. Muss immer beschäftigt machen, sonst steppt. Ja, der ist viral da gestimmt. Ja, hat ein bisschen geregnet, aber das war's eigentlich schon. Muss normalerweise mehr Regen kommen, weil diese scheiß Raupen hier, da macht mich fertig, der juckt meine Nase. Du hast keine Nase. Ich hab Nase zu atmen, du Eierkopf. Filipinos haben keine Nase. Diese Raupenkacke da, so viel. So viel Haare in der Luft.
Mag doch mal jetzt hin. Mein Gott, es ist 9 Uhr. Das ist ja jetzt 15 Minuten hier in dieser Verkehr, Mann. Oh, jetzt kommt jetzt hier der obdachlose Mafiose. Guck mal, das ist Mafia. Oh, ist das schnell weg. Nächste Drecksack. Schnell weg. Nächste Runde. Ich muss die Scheibe hochmachen, sonst muss ich den mit Becher brechen. Ja, uns wieder. Wir lieben uns wieder. Also guck mal, bitte tut mir leid, ich habe nichts gegessen. Noch kein Leib. Nee. Ich habe auch noch nicht gegessen. Oh, da haben wir schönes Jäckchen an, ne? Ja, klar. Wäre das schöner Jexe als uns. Gib mir mal deinen Becher. Ah, die arme Mann. Was hat er denn gesprochen? Der will tanken, hat er gesagt. Der will tanken? Hat er gesagt? Unser Auto voll tanken. Ah. Ah, Mann. Wenn wir den Panzer tanken, habe ich nichts mehr an. Sind wir in der richtigen Richtung? Nee. Nachdem wir aber nichts Besseres zu tun haben. Normalerweise sind wir schon lange unterwegs da. Was? Wir haben immer noch hier 13 Grad. Das ist ja warmer als uns. Bei euch. Jetzt geht's los. Ich war mit Nemo gestern in der Stadt. Gestern, wer ist nochmal? Gestern Mittag von 11 bis 1 Uhr. Das war auch ziemlich kalt, 16 Grad. Wir wollen eigentlich dieser Kinderkarnevalparade gucken oder Programm gucken in der Stadt. Aber ich habe zu Nemo gesagt, ach nein, das ist viel zu kalt, wir bleiben lieber in Einkaufszentrum. Dann ist ein bisschen rumgucken. Das ist warm drin. Unser Auto stinkt wieder bald. Ja, du stinkt. Hier ist besser. Er flutscht mindestens beim grünen Welle. Hast du noch alle oder was? Tja, ich weiß nicht, ob das Sinn macht, ob ich Maritime runterfahren soll da vorne. Wahrscheinlich geht das trotzdem noch schneller als diese. Haben die Brücke abgerissen eigentlich im Maritime oder muss ich dann wieder hoch? Was meinst denn du? Diese Fußgängerbrücke zu diesem Schwimmbad. Nee, da kannst du nichts mehr fahren, weil der ist zugeschlossen. Oder Ja, da ich ist bin der nicht sicher. Fertig. Ich will nur wissen, meinst du, die wären fertig? Wann waren die weg? Gestern, vorgestern, ne? Samstag und Sonntag. Naja, die waren noch keine 2 Tage, um eine Brücke abzureißen. Das kriege ich auch mit dem Vielleicht Flughafen ist schon nicht wieder mehr offen. hin. Deswegen, wenn ich jetzt runterfahre und muss wieder hoch, haben wir nichts gewonnen. Nein. Also bleib lieber hier in der Kinderschule. In der Schule. Ja, ist egal. So, jetzt runter. Lolli sagt, wir wollten nur mit mal wählen gehen und waren 4 Stunden unterwegs. Ach du lieber Gott. Zum Schluss haben wir in Eiskaffee gesessen. Also nicht gewählt. Eieiei, da kann ja die AfD nie gewinnen. Ne? Ah. In der Stadt immer noch Verkehr hier, mein Gott. Aber hier ist besser. Autobahn ist voll.
Weißt du, hier ist frei. Bis jetzt. Gibt es eigentlich noch Pilze? Nee. Da wächst keine Pilze mehr, ist ja voll Potassium. Es reicht mit Pilze. In Philippinen will ich eigentlich auch. Ah, er hat das gesehen, der war. Ah, gesehen, aber nicht gewählt. Mein Hals. Mein Hals tut weh. Keine Ahnung. You have to stay right. Ich Bleib. will so schnell runter. Ich glaube, das ist trotzdem. Nein, Das ist nein. genau dieselbe Scheiße, weil wenn du rechts 55 Ampeln hast oder fährst da unten entlang. Das ist Wo gehst denn du hin? Banane. Ich fahre jetzt Passier Maritime. Ah, Ich okay. gehe davon aus, dass die Brücke weg ist. Du meinst. Also will ich gucken, ob die Brücke weg ist. Ach ja, gucken. Das darf man nicht gucken. Ich muss ihn arbeiten. Das gucken, das gucken. Ich muss wissen einkaufen jetzt. Was willst du dann? Ah ja, ist egal. Scheißdreck. Was denn? Ist doch frei. Ist nur Fahrrad da. Du kannst du dann. Scheiße. Ein Fahrrad, da ist doch gar nichts. Ist kein Mensch da. Geh doch nach rechts. Besser, wenn ich fahre. Dann sind wir schnell weg. Ah, okay, alles klar, habe ich nicht genau verstanden. Au! Oh, die Sonne ist da. Die Sonne kommt. Du musst schon ein bisschen rechts, ne? Weil du bleibst wieder nach links. Ist ja nicht viel gefahren mit dem Auto. Du musst schon ein bisschen rechts fahren. Kannst du mal deine Klappe halten vielleicht? Ja, du bleibst die ganze Zeit lang links und dann du kannst gar nichts mehr rechts, weil der ist schon voll, rechte Seite. Liegt daran, was ich fahre, nicht du. Nein, ich muss Kommando machen. Du kannst einen fahren lassen vielleicht. Kommando. Du hast gesehen, wie das geht. Ja, ist klar, ich bin der Kommandeur. Guck und lern. Alles klar, ich auch. Wir sind jetzt hier in der Hauptpromenade von der Stadt. Das Telefon ist schon heiß. Wie lange ist das eigentlich schon? Und die Facebook macht das Ganze live. Ab 23, das ist im Moment meine Sprache, ab 23. Juni alles gelöscht. Weil er ist schon voll. So, hier läuft der Verkehr. Da oben, ne? Das sieht oben aus wie Regen. Ist aber kein Regen da. Ui. So, wir haben wieder ein Moment, ich muss noch mal was erzählen. Wir haben eine Strafe bezahlt von letztes Jahr Oktober 17. Strafe. Das ist schon fertig. Du musst Und- schon sagen, was für eine Strafe zu schnell gefahren Der hat eigentlich nur 49 gefahren und 9 Kilometer so schnell. Für 100 Euro. Für 100 Euro. Sonderangebot. Ne?
Ganz billig, mein Gott. Unfassbar. Hier ist was morgen. Ist das schon fertig? Hoffentlich. Kann ja gar nicht sein. Der fängt erstmal an. Gar nichts zu. Nee, der fängt erstmal an am Sonntag. Hier am Samstag ist der große Karneval. Gestern war nur Kinderkarneval. Aber am Sonntag, nächste Woche, ich meine, diese Woche Sonntag, Interessiert keinen Schwanz. ist der große Karneval. Und ich guck mit Nemo an, du bleib daheim, du bist krank. So, das war's. Er ist ja auch links jetzt schwerer mit seinem Schrittmacher. Das sieht nach links. Ja, das zieht mich runter. Das sieht nach links, oder? Na? Du bist links schwer verletzt. Ay, meine Güte. Also, das war's dann wohl. Ich mach jetzt los. Weil meine Hand brennt schon. Alles klar. Mach's gut. Sa große Berne, Boy. Große.